streichelte Gedanken verloren die Ziege und murmelte: Verdammt, du hast ja eine Haut, die ist wie von Samt. Und streichelte sie weiter so am Kinn zu seiner und zu ihrer Freude. Mein Gott, und hier, da ist sie ja wie von Seide. Du, seufzt die Ziege jenseits vom Kinn, da ist sie wie von Zimt. Und so langte er hin, jenseits vom Kinn, und schnalzte: Ja, stimmt. Der Igel sprach zum Hasen: Willst du mir nicht mal einen blasen? Ja, das ist Verzeih, die Kunst des Tutens in Trompeten ging mir schon vor Zeiten flöten. Hab nur Talent so als Trompetter, da bin ich nicht grad Trendy-Setter. Und Day and Night und Modern Fever stehe ich dicke drüber. Und auch Töne, welche klingen, klangen nie mir beizubringen. Und außerdem, bei dem bewussten Dudelpusten muss ich husten. Wind mit Dudelsäcken necken führt doch nur zu fiesen Flecken. Ich hätte es dir gar zu gern gegönnt, doch besitze ich nicht solch Instrument. Darauf der Igel: Nimm doch meinen. Nee, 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 dann blass dir selber ein. Wenn der Egomane auf der Ottomane mit sich alleine sündelt, verschmäht der Egomane, der Profane, jede wilde Kurisane, da er sehr gern der Nähe fern nur mit sich selbst alleine zündelt und sich und seine Streichorgane zu an und für sich, nur für sich, mit sich alleine bündelt. Auch eine Linie auf dem Otto machte ihn nicht sehr und ganz besonders manisch, recht nicht gefiele ihm. Das Gewiele machte ihn eher panisch. Er braucht auch keine Saufkumpane, wenn er auf der Ottomane glucksend mit sich selbst sich möbelt, weil in voller Fahrt er gerne wie ein Kutscher pöbelt und geschmeidiger sich nun fündelt, wenn er sich selber findet. Falls Sie jetzt das nicht verstehen, sage ich Ihnen, das nennt man auch Akrobat schön. Ja. Sehr schön. Sehr schön. Dann gehen wir jetzt auf die Koppel. Demnächst wird es ja dann auch wieder etwas wärmer. Vor allem, wenn das Gras wieder sprießt und wenn es so langsam sich, wenn die Natur, der liebe Gott hat sich ja heute wieder so in der Mitte entschieden. Aber Sie, meine gute Freundin Gundula, eine wunderbare Stute, ist schon draußen. Stute Gundula auf der Koppel. Hopsasa, sagte sie, so ein schöner Nachmittag. Verlangt nach einem Hauptschlag. Wo ist er nur, der heiße Klepper, so mit Hot und Chili Pepper? Da sah sie ihn, den Stallion, diesen Wilden, am Hang mit Drang.